Abendmose Ein Brunnen fällt im Dunkel von Kastanienzweigen Da fühlst du, es ist gut, in schmerzlichem Ermatten Der Markt ist leer von Sommerfrüchten und Gewinden Einträchtig stimmt der Tore schwärzliches Gepränge In einem Garten tönen sanften Spielesklänge Wo Freunde nach dem Male sich zusammenfinden Des weißen Magiers Märchen lauscht die Seele gerne Rund saust das Korn, das Meer nachmittags geschnitten Geduldig schweigt das harte Leben in den Hütten Der Kühe-Linden-Schlaf bescheint die Stalllaterne Von Lüften trunken sinken balde ein die Lieder Und öffnen leise sich zu fremden Sternenzeichen Endymion taucht aus dem Dunkel alter Eichen Und beugt sich über trauervolle Wasser nieder Ende von Abendmuse Gelesen für LibriVox.org Doppel-K Schlaf Doppel-K sort